Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdu. Das Alif und das Lam im Wort Alhamdu werden ausgesprochen, da es am Satzanfang steht. Das Lam und das Mim werden absolut nicht gedehnt. Das Dhamma über dem Buchstaben Dal wird nur eine Sekunde gedehnt. Lillahi. Das Lam im Wort Lillahi wird sanft ausgesprochen und das H soll nicht wie H ausgesprochen werden. Rabbi. Das Ra im Wort Rabbi wird unsanft ausgesprochen und das Fatha auf dem Ra wird nur eine Sekunde gedehnt. Das Ra soll aus seiner Lautbildung ausgesprochen werden. Das Ba soll betont und nur eine Sekunde gedehnt werden. Al-Alamin. Das Alif im Wort Al-Alamin wird nicht ausgesprochen und das Lam nennt sich Mondbuchstabe. Das Ain soll aus seiner Lautbildung ausgesprochen werden. Der Dehnungsbuchstabe Ja soll 3 bis 5 Sekunden gedehnt werden.